Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Minecraft. Wir befinden uns wieder mal in unserem wunderschönen kleinen Hüttli und es sieht einfach geil aus. Es sieht einfach geil aus, besonders da mit der Farm vorne dran. Ich habe mega Freude. Ich habe Freude. Wir haben schon wieder Abend. Ich wollte aber jetzt ganz kurz schnell mal unser Essen ausfüllen. Und dann würden wir mal anschauen, was wir wollen erledigen. Und zwar erzähle ich euch das nach dem Nickerchen. Gut. So, guten Morgen. Mit vollem Essen, mit voller Motivation habe ich etwas Bestimmtes vor, und zwar müssen wir Fichtenholz farmen. Fichtenholz haben wir gerade wirklich vor unserer Haustür da vorne dran und sonst haben wir ja jetzt für den Notfall mal da hinten ein paar abgepflanzt gehabt, damit ich dann immer alles hinter dem Haus kann gehen, abfarmen. Aber ich würde sagen, für das mal sollte es eigentlich lange, wenn wir da ganz kurz schnell übergehen. Gut, jetzt hätte ich auch da hinten schnell über die Brücke reinlaufen und gegenüber gehen. He? Hey, du bist mir im Weg! Aus dem Weg! So, dann machen wir uns auf den Weg zum Fichtenholz farmen, weil wir brauchen das für mein neues Projekt, wo ich würde anfangen zu bauen. Und ich denke oder hoffe, dass wir das sogar die Folge noch ganz gediegen würden anbekommen. Aber eben für das müssen wir jetzt zuerst mal ein bisschen Fichtenholz haben. Einfach von der Farbtechnisch her, weil es hat ja alle haben einfach eine verschiedene Farbe. Und von der Farbe her würde ich ein Fichtenholz. Jetzt hängt das da auf dem Busch fest. So. Was soll ich gerade sagen? Also, das geht ja gar nicht. Für das neue Projekt brauchen wir einfach neues Fichtenholz und was genau das wird, das sage ich euch, sobald wir angefangen haben. Ich habe mich ein bisschen inspirieren lassen. Von einem anderen YouTuber. Und ich werde euch den natürlich dann in die Videobeschreibung verlinken. Und dann kann ich euch dann noch, also sobald wir dann mal ein bisschen vorwärts kommen sind, da ich unbedingt noch einen Baumstumpf unten dran lassen. So lassen. Aber dann werde ich euch in die Videobeschreibung können verlinken, dann könnt ihr euch das Ganze nämlich mal anschauen, an was ich mich habe inspirieren lassen. Ich werde es plus minus eigentlich genau gleich dann aufbauen, aber wie genau ich das wird machen, yeah, oder was genau das es wird, yeah, das erfahren wir, wenn der Creeper mich halb in die Luft sprengt, der Löli. Der Löli. Woher ist jetzt der wieder gekommen? Ich habe ihn wieder mal nicht gesehen. Ich habe ihn einfach wieder mal nicht gesehen. So, komm, dann bauen wir den da noch ab. Ich versuche halt immer jetzt nicht alle Bäume da einfach durchgehend runterholzen, sondern ich versuche immer mal ein bisschen ab und zu einen rauszupicken, damit das auch wirklich immer noch ein bisschen im Wald bleibt, oder? Damit nicht plötzlich da irgendwo an einem Ort einfach gar keine Bäume stehen, sondern dass durchgehend überall ein bisschen Bäume hat. Dass es auch von unserem Fenster, wo wir dann haben, also wo wir haben da in unserem Haus, auch noch weiterhin gut aussieht. Wieso bleibt das immer da oben hängen? So, 42, ich würde sagen, wir tun auf 64er Höhe. Und sobald wir 64 haben, dann sollten wir eigentlich genug beieinander haben, um können anfangen zu bauen. So. Pack. Und da sind alle runtergekommen. Da ist keiner hängen geblieben auf dem Busch oben. So, Moana. Nehmen wir uns den noch. Ich glaube, das sollte lange. Sobald wir den Baum haben, denke ich, das sollte eigentlich lange. Ah, der ist wieder zu gross. Ich muss mir das wirklich daran gewöhnen. Einen Baumstumpf unten dran lassen. Und dann sollte das klappen. Jawohl, okay. Mit 57 sollten wir eigentlich gut... Geht's noch? Blöder Busch. Mit 57 sollten wir eigentlich gut klarkommen. Dann würde ich sagen, ab zurück zu unserem Hütli und dann machen wir uns parat zum Bau von unserem nächsten Projekt. So, ich versuche mal gerade da drüber zu schwimmen, damit wir nicht allzu weit. So. Weil die Fläche haben wir ja schon befreit beim letzten Mal. Ich habe mir ja gesagt, dass ich es würde da drauf bauen. Wahrscheinlich will ich da noch schnell ein bisschen mit Erde ein bisschen etwas ausstopfen. Aber zuerst wollte ich alles mal parat machen, dass wir wirklich alles beieinander haben, dass ich ja nicht muss noch mal etwas nachfarmen oder sonst irgendetwas in die Richtung. Und dann sollten wir unbedingt auch da wieder mal unsere Herdöpfel und Weizen machen. Aber ich denke, solange wir noch genug Brot haben, können wir das mal immer noch wachsen lassen, alles. So, dann mache ich mich parat. Und zwar brauchen wir sehr viel Fichtenholz. Wie kann ich das genau? So kann ich das mit einem Klick komplett parat machen. Dann bräuchten wir Fichtenholztreppen. Und nicht gerade wenige. Ich würde mal sagen, 44 Stück sollten lange. Weil Blöcke brauchen wir natürlich auch noch. Ach komm, jetzt habe ich nicht zu viel genommen. Dann bräuchten wir noch Fichtenholzstufen. Komm, dann nehmen wir jetzt einfach einmal 30. Wir haben wirklich genug Holz gefarmt, dass wir wirklich können sagen, wir machen lieber zu viel als zu wenig. Die können wir sicher dann auch noch für andere Projekte sonst gebrauchen. Kisten brauche ich nachher und dann brauchen wir noch Falltüren. Einfach eine Holzfalltür. Haben wir das denn schon freigeschaltet? Also diese Falltür haben wir da. Aber ich brauche Holzfalltür. Wie werden das aufgebaut? So rum. Okay, dann tun wir das aber mal schnell weg und dann probiere ich das mit dem Holz mal. Nein, dann kommt eine Werkbank raus. Also mit dem Holz muss es ein anderes Rezept sein. Ich muss jetzt unbedingt herausfinden, wie man jetzt Fichte macht. Wie man das aus Fichtenholz macht. Ausser ich brauche das andere Holz dafür. Dann können wir gerade mal schnell schauen. Vielleicht kommt es dann füre. Wo haben wir denn das? Wo haben wir denn das? Das müssten wir doch haben. Das müssten wir doch haben. Da. Eichenholzfalltür. So, von denen brauchen wir ein paar. 10 sind zu wenig. 10 sind. Nein. Die da. Nein, nicht die. Die da, okay. 16 Stück. Ich bin mir unsicher, aber ich glaube, das sind sogar noch ein paar zu wenig. Ich wollte wirklich auch alles haben, dass wir wirklich gerade komplett ausgerüstet sind. Plus, minus. So, lieber zu viel als zu wenig. Dann diese, diese, diese. Dann brauchen wir noch von den Trichter. Das heisst, ich muss schnell oben noch mehr Eisen holen. Und Truhen. Wir brauchen Truhen und wir brauchen Eisen. Wir nehmen gerade mal alles auf. Wir nehmen gerade mal alles auf. Sonst müssen wir dann halt wieder farmen gehen. So, dann brauchen wir ein paar Trichter. Wo sind die gewesen? Wo sind die gewesen? Die sind, glaube ich, da unten dran drinnen gewesen. Ich mache jetzt schnell so. Trichter, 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 Trichter. Da, okay. Von denen brauchen wir auch ein paar. Und zwar. Komm, machen wir gerade alle, die wir da machen können. Hat jetzt uns recht viel Eisen gekostet, muss ich sagen. Aber es hat sich im Großen und Ganzen wahrscheinlich dann wirklich gelohnt. Und was wir sowieso dann noch brauchen, sind Truhen. Da kann ich gerade zwei machen. So. Ich glaube, wir sollten alles haben. Nein, noch nicht ganz. Nein, noch nicht ganz. Wir haben noch nicht ganz alles. Wir haben noch nicht ganz alles. Wir brauchen nämlich noch Zäune. Eichenholzzäune. Aber von denen brauchen wir eindeutig noch ein bisschen mehr. Und dann haben wir nämlich alles komplett, um den Baum können beginnen. Ich muss da aber aussieht noch mal schnell ein bisschen Holz parat machen. So. Genau. Nein, Hölzli haben wir, wie es aussieht, in dem Fall auch noch zu wenig. Dann können wir sowieso gerade noch schnell Hölzli machen. Zack. Wir brauchen Hölzli, wir brauchen Holz und wir brauchen Zäune. So. 24 sind immer noch zu wenig. Wir brauchen eindeutig mehr. Was habe ich denn zu wenig? Ah, wieder zu wenig Holz. Oh Jegeli. Also wir haben wirklich gut gesammelt, Gott sei Dank. Wir haben Gott sei Dank wirklich gut eingesammelt schon mal. Ich mache es jetzt nämlich selber. Ich schaue jetzt schnell nach, wie das gegangen ist. So. Ich glaube, das geht nämlich am schnellsten. Wenn wir das einfach so machen. So, 42. So, das sollte eigentlich lange. So, habe ich alles, was ich brauche. Erde haben wir nämlich auch dabei, aber ich glaube, ich kann noch ein bisschen mehr holen, dass wir das Loch ein bisschen ausfüllen können. Und dann können wir uns wirklich komplett auf den Bau konzentrieren. Da habe ich lieber von Anfang an alles dabei, was wir brauchen. Dafür kann ich mich wirklich in Ruhe dann auf den Bau konzentrieren und schauen, ob ich das irgendwie anbekomme, wie ich mir das vorgestellt habe. Essen haben wir noch, darum lassen wir mal da alles machen. Nein. Hä, jetzt kann ich da nicht zumachen. So. Ach, ich wieder. Dann würde ich aber mal sagen, wir stopfen das Loch noch ein bisschen zu. So, dass wir da wirklich dann auch noch mehr Platz zur Verfügung haben. Ich glaube, noch eine Reihe mehr würde sicher lange. Und dann natürlich einmal, was ich da eigentlich jetzt wird versuchen bauen. Ich glaube, vielleicht hat man es ein bisschen vermutet. Ich glaube es aber weniger. Komm, wir füllen die zwei gerade auch noch aus da. Einfach, dass wir wirklich genug Platz haben. Auch wenn das Projekt nicht so groß ist, denke ich, ist besser, haben wir zu viel Platz als zu wenig Platz. So, zack. So, jetzt schaue ich aber nochmal schnell nach. Haben wir alles? Wir haben dieses Holz, wir haben Zäune, wir haben Falltüren und mir fehlt sogar noch etwas. Mir fehlt sogar noch etwas. Mir fehlt etwas, das kann es ja nicht sein. Etwas fehlt mir noch. Also nur noch etwas Kleines. Nur noch etwas Kleines. Und zwar brauche ich. Genau. Warte, ich mach's grad selber, geht wieder am besten, glaub. 30 sollte grad sowieso grad lange. Und diese hier. Okay. Ich glaube, wir haben alles. Ich glaube, wir haben alles. Wir snacken noch schnell grad ein Brot, wenn wir schon grad können. Und dann würde ich sagen, dann fangen wir mal an. Und zwar machen wir einen Hühnerstall. Wir bauen uns einen kleinen, gediegenen Hühnerstall. Und ich habe jetzt gedacht, dass wir eigentlich gerade direkt hier hinten anfangen. Und zwar, oder soll ich da ein bisschen Abstand noch lassen? Ich würde sagen, wir lassen da ein bisschen Abstand. Und machen wir mal einen da an. Dann 1, 2, 3, zack. 1, 2, 3, zack. Kommt das gut oder soll ich noch ein bisschen über? Fast noch mehr da über, hä? 1, 2, 3, zack. Eher so rum. Ich denke, das kommt besser. 1, 2, 3, zack. Und 1, 2, 3, zack. Okay. Ich denke, das kommt besser. Ich glaube, ich nehme gerade noch meine Axt noch in die Hand und wir sollten, wie es aussieht, wahrscheinlich sowieso gerade noch mal schnell ein Nickerchen machen, bevor dann da all die Lüllis auftauchen. Sicher muss ich dann mal einfach da, zack, die drauf tun. So. Also wir haben schon mal den Grundriss gemacht. Wir haben schon mal den Grundriss gemacht. Sollte gut kommen, sollte gut kommen. So, dann gehen wir zuerst mal ein Nickerchen machen, bevor wir uns im Hühnerstall weiterarbeiten. Ich würde mal sagen, gute Nacht miteinander. Ach, gute Nacht. Oh, wieso habe ich wieder komisch geträumt? Ich habe geträumt, wir machen eine Hühnerfarm. Ah ja, machen wir ja. Stimmt. Dann let's go, weiter geht's. So. Ich glaube, von der Größe her sollte es stimmen. 1, 2, 3. Zack, 1, 2, 3. Und ich denke, da kommt es gerade wirklich am besten. Oder soll ich ihn sogar noch ein bisschen weiter gegenüber bauen? Das sind halt jetzt Grundrisse. Und wir müssen uns Gedanken darüber machen, ob das gut wäre oder ob ich es einfach noch ein bisschen mittiger soll da machen. Komm, ich mache es noch ein bisschen mittiger. Ein bisschen mittiger machen wir es noch. So. So, ein bisschen. Hallo? Oh, ein Enderman! Ein Enderman ist da wieder sein Unwesen am Treiben. Dass wir es mittiger machen. Etwa so. 1, 2, 3, zack. 1, 2, 3, zack. 1, 2, 3, zack. Und dann kommen da Fichtenhölzer drauf. So. Genau. Jetzt würden wir da mit den Treppen einmal so machen. Einmal so machen. Und ist jetzt richtig rum? Nein, falsch. Völlig falsch. Das stimmt nicht, was ich da mache. Stimmt wieder hinten und vorne nicht. Und zwar müssen wir sie nicht so rum, sondern andersrum. So rum tun. Und dann tun wir das hier jetzt auffüllen. Genau. Genau. Jetzt muss ich mir halt auch wirklich ein bisschen konzentrieren, dass ich das etwa so anbekomme, wie ich das gerne würde haben. Die Hühnerfarm habe ich schon mal früher in Minecraft gebaut. Aber das ist schon, wie gesagt, sehr lange her, als ich mal Minecraft gespielt habe. Und jetzt wundert es mich, ob ich die nochmal anbekomme, und dort habe ich mich eben auch ein bisschen inspirieren lassen von jemandem. Jetzt müssten wir, das bräuchte ich halt noch, ein bisschen Dreck, damit ich mich da kann immer wieder gegen wagen. Und zwar, zack, zack. Dann würden wir jetzt eigentlich da je zwei gegen bauen. Voilà. Sehen wir schon das Huhn, das wir da einpflanzen können? Schweinefarm brauchen wir dann noch. Hey, wir brauchen noch so viele Sachen. Wir brauchen noch so viele Sachen. Aber irgendwann werden wir ans Ende kommen. Irgendwann werden wir ans Ende kommen. So, das kommt da rein. Sola. Das wären schon mal so Grundsachen. Zack. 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 Also ich hoffe, wir haben genug Treppen mit dabei, wenn ich ehrlich bin. Ich hoffe, wir haben genug Treppen mit dabei. Ja, zack und zack und zack. So, sieht doch schon mal einigermaßen gut aus. Sieht doch schon mal einigermaßen gut aus. Mir ist gerade aufgefallen, dass ich trotzdem noch ein, zwei Sachen vergessen habe. Aber die muss ich dann sowieso noch schauen, wenn ich sie am besten mache. Jetzt müsste ich aber wieder rauf. Jetzt müsste ich eigentlich wieder da rauf gehen. Und zwar brauchen wir jetzt eigentlich unser Fichtenholz, um das jetzt einfach da schnell auffüllen. Genau. Und jetzt würden wir eigentlich mit dem normalen Holz das auffüllen. So. Hoppa. Das habe ich nicht wollen. Nein. Ich habe wieder meine Shift-Taste vergessen. Aber ich bin sowieso gerade am Überlegen, ob ich es mit dem. Ich bin halt immer gleichzeitig mit meinen Gedanken irgendwo, während ich am Reden bin. Ich bin sowieso gerade am Überlegen, ob ich es mit dem normalen Holz schnell soll auffüllen. Mit dem und nachher oben drauf. Ich glaube, das kommt besser. Machen wir es mal so rum. So, dann nehmen wir das Holz da schnell weg. Das können wir nachher wieder aufsammeln. Und dann kommt da nämlich diese hier. Shift halten, Shift drücken, kommt viel besser. Nein, und jetzt wird da das andere Holz drauf kommen. Das wäre dann so eine Art unser Dach eigentlich. Ich hoffe, ich baue es richtig und mache jetzt da nicht irgendeinen Fehler. So. Und dann einen da mit drinnen und einen oben drauf. Genau. So, jetzt kommen wir mal noch schnell die Ecken da weg. Die Ecken müssten wir da mal noch schnell wegnehmen. Und zwar einfach so. Zack. Die haben wir jetzt halt im Großen und Ganzen einfach gebraucht, dass ich es schnell erklären kann. Die haben wir gebraucht, um die Treppen richtig zu ziehen. Auch wenn jetzt da die Treppe irgendwie falsch ist. Es ist falsch. Nein, es ist falsch. Ich habe es falsch gemacht. Ich muss nachher nochmal umbauen. Ich habe es falsch gemacht. So, die können wir nämlich da jetzt dann ran. Die sind einfach dafür da gewesen, dass wir die Treppen können richtig montieren können. Weil sonst hätten wir die Treppen nicht können, richtig montieren. So. Muss ich mal schnell überlegen, was ich falsch gemacht habe. Was habe ich denn falsch gemacht? Also das Zeug, da kann man in dem Fall nochmal alles wegnehmen schnell. Das ist falsch. Das ist alles falsch. Müssen wir das schnell alles abbauen nochmal. Und dann hoffe ich, dass ich das mal richtig bekomme. Und zwar muss ich das nicht mit rein tun, sondern oben drüber. Ich muss das oben drüber tun, sonst funktioniert das Ganze nicht so wie ich würde wollen. Und zwar einfach so drüber. Genau. Einfach so drüber. Nicht so weit unten. Ich habe es zu weit unten gebaut. Genau. Jetzt können wir da nämlich schnell alles ausfüllen. Voilà. Oh, es hat genau auf den letzten gelangt. Ja, nice. Ja, nice. Okay. Okay. Warte, können wir sowieso schnell da wegnehmen. Können wir da mal wieder alles einsammeln. Wir haben sogar noch mehr, als ich gedacht habe. Und dann sollte das eigentlich schon mal gut sein. Nein, da ist es falsch. Zack. Da ist es richtig. Da ist es richtig. Okay. Ich mache jetzt einfach mal schon mal Grundsachen. Und zwar, weil ich muss mich jetzt erst mal probieren, ob ich das richtig anbekomme. Jawohl. Nein, das ist falsch. Diese ist falsch. Machen wir zuerst die obere. Ich glaube, die untere muss ich noch schnell ein bisschen anders dann anmachen. Nein, auch falsch. Ach, jetzt muss ich. Die montieren ist, glaube ich, jetzt wirklich mühsam. Ich muss jetzt richtig tüpfen. Jetzt gehen die immer rauf. Wieso gehen die immer rauf? Der geht gegen oben. Irgendetwas drücke ich falsch. Es hat doch das so schön funktioniert vorher. Hä, wieso funktioniert. Wieso funktioniert jetzt das nicht? Ich bin gerade verwirrt. Es funktioniert einfach nicht, wie ich will. So, zack. Komm jetzt. Bringen wir doch irgendwie an. Ja, ich mach's anders. Ich mach's anders. Ich muss mir da schnell provisorisch anders weiterhelfen. Und zwar muss ich jetzt da schnell so einen reinmachen. Genau. Und das gleiche nochmal schnell da oben. Damit das auch schön funktioniert. Jetzt können wir die zwei nämlich schon mal schnell aufmachen und dann können wir die zwei schnell abbauen. Das ist nämlich, glaube ich, jetzt ein guter, einfacher Weg, wie wir das machen wollen. So. Und das machen wir jetzt eigentlich einmal komplett rundherum, außer vorne natürlich, außer der Vorderseite. Und das sieht doch schon mal cool aus, weil da ist jetzt auch so wie so ein Kreuz drinnen, oder? Wir Schweizer brauchen unser Kreuz. So, zack. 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 Das sollten alle stimmen. Und da machen wir es nochmal genau gleich wie auf der anderen Seite. Da füllen wir da zuerst zwei Hölzer rein und dann. Nein, falsch. Ah doch, das geht sogar gerade so. So. Nein, oh. Wenn wir die zwei wieder aufmachen, dass wir die können ausräumen können. Genau. Und dann machen wir die wieder zu. Und dann das gleiche Spiel nochmal. Okay. Also wir haben wirklich genug gemacht, Gott sei Dank. So, weil jetzt funktioniert das nämlich auch einwandfrei. Jetzt habe ich es, glaub ich, gecheckt, wie das funktioniert mit diesen Türen. So. Zack, zack. Einmal hier, einmal. Ah, der ist falsch. So, einmal da. Genau, dann können wir die zwei wieder da rausnehmen. Voilà. Sieht doch schon mal einigermaßen gut aus. Jetzt brauche ich aber mal schon die Schaufel, dass wir da können unsere Dreckblöcke alle wegnehmen. Da in der Mitte jetzt nicht, aber wir müssen sowieso nochmal unten an. Ja, rauf müsste ich so. Ah gut, auf. Muss ich mich nochmal schnell aufbauen, dann sowieso. Genau. Bis jetzt sieht das doch alles vielversprechender aus. Mir fehlen noch ein, zwei Sachen, also ich habe wirklich trotzdem noch ein, zwei Sachen vergessen. Weil da würde ich jetzt noch Eichenholz an tun. Aber ich muss jetzt sowieso gerade nochmal schnell ganz rauf. So, dann muss ich nämlich noch ganz schnell einmal ganz rauf. Jetzt brauchen wir den Tax, weil die sind falsch. Diese sind falsch. Jetzt muss ich schon schauen, wie ich es machen muss, weil das, wieso sind die jetzt in der Luft? Wieso sind die jetzt in der Luft? Jetzt muss ich schnell überlegen. Irgendetwas mit dem Dach stimmt nicht. Irgendetwas habe ich falsch gemacht. Irgendetwas habe ich falsch gemacht. Und ich glaube, ich weiß auch was. Ich glaube, ich weiß auch was. Wenn wir nochmal schnell ganz kurz da rauf. Jetzt hoffe ich, wir haben Ruhe. Also ich werde jetzt mal schon ein bisschen in der Nacht arbeiten. Ich glaube, ich weiß auch was. So, dann können wir nämlich das schnell abbauen nochmal. So. Und dann. Ja, jetzt muss ich da unten rankommen. Nein, das ist jetzt eben falsch. So. Ah, jetzt geht das Ganze komplett kaputt. Mühsam. Mühsam. Ich muss jetzt die eine Stufe drüber bringen. Also ist eigentlich am gescheitsten, wenn ich jetzt. Ach Mann, wisst ihr was? Wir gehen schlafen. Wisst ihr was? Wir gehen schlafen. Wir machen das morgen fertig. Aber es sieht doch schon mal vielversprechender aus. Also ich finde, es sieht knuffig aus. Es sieht sowieso eine kleine, knuffige Hühnerfarm dann aus. Mal schauen, ob sie gut kommt, wenn wir dann fertig sind am Schluss. Ich würde aber zuerst mal sagen, wir gehen schlafen. Gute Nacht miteinander. Ah. Oh, guten Morgen. Ist schon wieder soweit? Sind wir schon wieder ready zum Arbeiten? Ich persönlich würde sagen, ja. Aber wie wir die Hühnerfarm noch fertig bekommen, das machen wir in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, der Runde Minecraft mit dem Schweizer. Danke fürs Einschalten, wenn es euch gefallen hat. Daumen nicht vergessen, Abo nicht vergessen. Bis in die nächste Folge und wuh. Ciao.